Vor circa 25 Jahren habe ich das erste Mal vom Jakobsweg gehört. Von da an war klar, das möchte ich auch einmal erleben. Ungefähr vor 1,5 Jahren wurden die Planungen für eine Radtour nach Santiago de Compostela konkreter. Die einzelnen Schritte der Vorbereitung seht ihr gleich im Anschluss. Rudi wollte erst Anfang September fahren, aber ich konnte den Start nicht mehr erwarten und so machten wir uns heute am Samstag, den 17.08. um 8 Uhr früh auf den Weg. Jetzt dürfen wir uns auf den Weg machen. Wir sind mal gespannt, was uns erwartet. Mit riesiger Vorfreude, aber auch mit einer gehörigen Portion Respekt. Schließlich war das unsere erste große Radreise mit Satteltaschen und täglich wechselnden Unterkünften. Auf dem Weg. Als erstes ging es an die Tourenplanung mit den einzelnen Etappenorten in Deutschland, Frankreich und Spanien. Wir wälzten Jakobswegbeschreibungen und Radreiseführer in Papierform, aber natürlich war auch HPs Ich bin dann mal weg eine sehr amüsante Pflichtaufgabe. Unter YouTube gibt es massenhaft Videos zu Packlisten und Reiseberichte in allen möglichen Stilrichtungen. Ein Teil der verschärften körperlichen Vorbereitung war der Bodensee-Königssee-Radweg, den wir kurz vor dem Start in Angriff nahmen. Und dann stand die Tour soweit fest, einschließlich der Städte, in denen wir einen zusätzlichen Besichtigungstag einlegen wollten. Ab Eichendorf gab es für 50 Kilometer Begleitschutz. Erkenntnis des Lebens: Man darf auch als 60-Jähriger hin und wieder froh sein, wenn einem der Vater sagt, wo es lang geht. In Vilsbiburg ist es ihm aber dann doch zu langweilig geworden und wir mussten uns bis Taufkirchen an der Völs alleine durchschlagen. Von Taufkirchen ging es am zweiten Tag bei herrlichem Badewetter über die Landeshauptstadt in Richtung Kloster Andechs. Auf dem Weg nach München.
Der Gewitterregen, der in der Nacht über Andechs niederging, beschäftigte uns auch noch am nächsten Morgen. Irgendwie schafften wir es einfach nicht, vom Ammersee in Richtung Allgäu voranzukommen. Das lag allerdings nicht an unserem Sigma-Radnavi, sondern eindeutig an der fehlenden Übung. Im Laufe der Tour lernten wir unseren ROX 12.0 so sehr schätzen, dass wir ihn nur mehr liebevoll Roxy nannten. Wenn man solche Segenswünsche mit auf den Weg bekommt, braucht man sich keine Sorgen mehr machen. Danke, Efferter Chor. Ab Memmingen regnete es stark. Wir kamen über die Iller nach Baden-Württemberg und nass und genervt in Pfullendorf an. Ansonsten hatten wir aber großes Glück mit dem Wetter. Bis auf einen halben Tag in der Mitte von Frankreich und bei der Ankunft in Santiago de Compostela bekamen wir nur ganz vereinzelt ein paar Regentropfen ab. Es regnete allerdings in den Nächten oft heftig. Nördlich des Bodensees kamen wir schnell in Richtung Rhein voran. Ich war vorher noch nie am Rheinfall von Schaffhausen, darum war das für mich schon ein Highlight. Mit frisch gereinigten Rädern, eine nette Mitarbeiterin eines Radverleihs am Hochrhein war uns behilflich und mit neuer Befestigung unserer Bayernfahnen ging es in Richtung Dreiländereck. In Basel trafen wir auf das erste Schild des Fernradweges Eurovelo 6, das uns in den nächsten Tagen begleiten sollte. Weil am Rhein und Basel war der erste Standort für einen Ruhe- und Besichtigungstag.
Unsere Bayernfahne hat uns in Basel bereits das erste Buen Camino beschert. Die Flaggen in weiß-blau und die Muschelaufkleber haben uns bei einem Einheimischen verraten. Die Altstadt von Basel ist absolut sehenswert, aber wir waren schon sehr gespannt, was uns in Frankreich erwarten wird. Der Rhone-Rhein-Kanal war früher eine wichtige Handelsroute und wird heutzutage hauptsächlich von Freizeitkapitänen befahren. Auf alle Fälle eine traumhafte Flusslandschaft mit einem optischen Highlight nach dem anderen. Der nächste Zweitagesaufenthalt stand in Wesley an. Auf dem Weg dorthin folgten wir dem Rhone-Rhein-Kanal bis Dole. Danach fuhren wir kurz nördlich, um zum Weltkulturerbe Kloster Fontenay zu kommen. Von dort ging es nach Wesley, unserem Start des französischen Jakobswegs. Um den Höhenunterschied zu überwinden, sind am Kanal unzählige Schleusen errichtet worden. Die Schleusentore funktionieren mit einer Fernbedienung. Für eine Jahresgebühr von 240 € hat man freie Fahrt. Wir trafen die Besitzer dieses schmucken Bootes aus der Eifel. Sie nahmen eine 3-monatige Auszeit und sind kreuz und quer durch Europa geschippert. Sichtlich das ganze Jahr über in Europa unterwegs ist Kuno, den wir kurz vor Dijon kennengelernt haben. Er bezeichnet sich selbst als professionellen Pilger und war gerade von Hamburg auf dem Weg nach Santiago. Das älteste erhaltene Zisterzienserkloster der Welt, in Fontenay, haben wir vor Jahren schon einmal bei einer Pfarrei-Osterreise besucht. Daher war die Vorfreude auf diesen magischen Ort besonders groß.
freuen wir uns wie Kinder. Das ist echt bewegend. In der Basilika Sainte-Marie-Madeleine, Maria Magdalena in Vézelay durften wir die erste Pilgermesse mit Pilgersegen mitfeiern. Ab hier waren wir dann auf dem offiziellen Jakobsweg unterwegs. Dieser führt an historischen Kirchen, Pilgerkapellen, Klöster usw. meist aus dem 11. bis 13. Jahrhundert vorbei. Das erste Teilstück dieses französischen Jakobsweges führt von Vézelay über Nevers nach Limoges, daher auch die Bezeichnung Via Limovicensis. Nach der Anfahrt auf relativ direktem Weg versuchten wir ab Vézelay möglichst viele historische Etappenorte des Jakobsweges zu erreichen. Das gelang in den meisten Fällen und auf wenig befahrenen Seitenstraßen. Um mehr Zeit für Besichtigungen zu haben und um das Plus an Höhenmeter auszugleichen, schraubten wir die Tageskilometer von ca. 100 in Deutschland auf um die 80 Kilometer in Frankreich und 70 Kilometer in Spanien zurück. An einem Supermarkt hat uns eine junge Französin auf unsere Bayernfahne angesprochen. Sie unterrichtet an einer Schule in Erlangen Französisch und ist in den Ferien auf Heimaturlaub. Wir haben uns darauf geeinigt, dass wir auf alle Fälle irgendwie Landsleute sind. Unsere Wege wird mir leicht gefallen.
Es wurde uns erst am Tag nach der Regenetappe so richtig bewusst, welch missionarisches Erlebnis wir kurz vor Château-Mauillon hatten. Eine Frau hielt mit ihrem Auto neben uns an und fragte uns nach unseren geografischen und spirituellen Zielen. Ohne Vorwarnung brach ein viertelstündiger englischsprachiger Wortschwall über uns herein, dessen Inhalt uns stark an die gelegentlichen Besucher an der Haustür erinnerte, die Zeugnis über ihren Glauben ablegen. Als sie weiterfuhr, schauten wir uns nicht nur vom Regen betröppelt an. Von Limoges ging es am Rande des französischen Zentralmassives zügig Richtung Südwesten bis zum nächsten Stopp in Mont-de-Marsan voran. Auf dem Weg dorthin durchquerten wir das größte zusammenhängende Waldgebiet Europas. Wir waren fast auf Meereshöhe und nur mehr ca. 80 Kilometer vom Atlantik entfernt. Total grün. Bonjour, Madame. Die wahrscheinlich aufregendste Geschichte der Tour erlebten wir kurz vor Thiviers. Einem Landwirt geriet beim Mähen das trockene Gras in Brand. Das Feuer breitete sich rasend schnell aus. Als pflichtbewusster Niederbayer habe ich noch versucht, dem Bauern behilflich zu sein. Wir konnten aber, mangels anderer Kommunikationskanäle, nur achselzuckend auf die bereits alarmierte Feuerwehr warten. Diese schaffte es dann, das Feuer vom angrenzenden Dorf fernzuhalten. Zwei Sätze zu den Unterkünften auf der Tour. Wir buchten immer 2 bis 3 Tage im Voraus online einfache Hotels oder Pensionen. Wenn nötig, wie hier, aber auch Ferienwohnungen oder Zweibettalberges, aber keine Massenunterkünfte. Nur in den größeren Städten gönnten wir uns für die zusätzliche Nacht etwas mehr Komfort. Ein Highlight war allerdings dieses etwas abgelegene wunderbare Chateau in der Nähe von La Motte-Landaron, in dem uns die gebürtige Britin Liz geradezu verwöhnte.
Bei Bergerac trafen wir auf die ersten größeren Weinanbaugebiete. Generell wurde die Vegetation hinter Périgueux laufend wieder grüner. In der Mitte von Frankreich waren wir doch oft erstaunt, wie ausgetrocknet die Natur war und mit welch altertümlichen Gerätschaften die steinigen Felder bewirtschaftet wurden. Naturfeuerwerk, ha? Das ist auch wieder der Postel zusammenfährt. Der Postel fährt jetzt zusammen. Was kommt da jetzt ein Postel daher? Das ist ein Wahnsinn! Ja, habe ich schon fotografiert, brauchst du nicht mehr. Aber hast du was in Schattenseite stellen? In Mont-de-Marsan ist ein Militärflughafen der französischen Luftwaffe angesiedelt. Ich muss zugeben, dass mich die Düsenjäger doch magisch angezogen haben. Den größten Teil des Besichtigungstages lag ich auf der Lauer und hielt die Kamera schräg Richtung Himmel. Offiziell habe ich die Aufnahmen aber natürlich nur für unsere Enkel gemacht. Kurz vor Otes. Ich weiß nicht, ob man das sagt, aber inzwischen haben wir schon in Sichtweite zu den Pyrenäen. Kaum ist man 4 Wochen unterwegs, hat man Deutschland vom Bayerischen Wald bis zum Rhein und Frankreich von Ost nach West durchquert. In Bezug auf Landschaft und Baustil sehen die letzten beiden Etappen in Frankreich eher aus wie im Voralpenland. Wir kommen jetzt allerdings ins Baskenland. Kurz vor unserem Tagesziel trafen wir die erste größere Radgruppe.
Die Kanadier aus Quebec waren mit ihrer Zeltausrüstung in Amsterdam mit Ziel Saint-Jean gestartet. Eine kleinere Gruppe wollte noch weiter über Santiago nach Porto. Ankunft und Besichtigung in Saint-Jean-Pied-de-Port waren für uns beide ein ganz besonderes Erlebnis. Der baskische Ort in den Pyrenäen ist Ausgangspunkt für unzählige Pilger aus der ganzen Welt, die hier in den spanischen Camino Francés einsteigen. Spannung und Vorfreude ist in allen Gassen und bei jeder Begegnung in diesem malerischen Ort spürbar. Obwohl wir schon fast 4 Wochen unterwegs waren, wurden wir am 13. September beim Frühstück von der allgemeinen Aufbruchsstimmung neu angesteckt. Auf der Fahrt über die Pyrenäen habe ich Zeit, kurz über das Thema Waschen zu erzählen. Waschtag war immer am Ruhetag oder spätestens nach 4 Tagen, weil wir nicht mehr Radbekleidung dabei hatten. Obwohl wir vorher noch nie in einem Waschsalon waren, hat es ganz gut geklappt. Hinterher sah es dann immer so aus. Frío sin ti, perdóname, y es que la noche a mí me quemaba, la tentación de pecar me daba.
In Pamplona sind sichtlich nicht nur im Juli die Stiere los, sondern an jedem Wochenende die Hölle. Schon am Freitagabend waren Heerscharen von Jugendlichen auf den Straßen unterwegs zu den Pubs. Dieser Samstag war dann ein einziges Straßenfest. Ab 12 Uhr mittags trafen wir an allen Ecken und Enden auf Live-Musik. Am frühen Abend sind wir dann von einem gebürtigen Andalusier, der 3 Jahre in Deutschland gearbeitet hat, zu unserer ersten Straßen-Aftershow-Party eingeladen worden. Die Hintergrundmusik zum Video dieser Stadt haben wir auf den Straßen aufgenommen. In Pamplona versteht man zu feiern. Quítame esta vendalla sin trampas, déjame verte, ayúdame a olvidarte si te vas, quítame la venda que pueda verte, al menos dime que no sientes más sin trampas, déjame verte, no, si te vas. Jetzt sind wir also wirklich auf dem spanischen Jakobsweg unterwegs, von Saint-Jean nach Los Arcos. Normalerweise waren wir, trotz der vielen Sehenswürdigkeiten, nach dem Besichtigungstag immer froh, die Städte wieder hinter uns lassen zu können. In Pamplona war das anders. Die Stadt hatte etwas Besonderes. Con la voz en mil pedazos te lo digo. Que no hay Neben dem Denkmal der Stierrennen habe ich mich besonders auf den Alto de Perdón mit seiner Metall-Pilgergruppe gefreut, den wir 15 Kilometer nach Pamplona erreichten. Der Ausblick dort ist einfach nur gigantisch. Nada ha sido en serio, todo fue una broma. ¿Qué clase de persona él se cree que soy? Kurz nach Estea trifft man auf das ehemalige Benediktinerkloster Irache mit seinem berühmten Weinbrunnen. Leider war an dem Tag der 70-Liter-Tank mit kostenlosem Rotwein schon geleert. Schade eigentlich.
Auf dem Weg zum Hotel in Los Arcos bekamen wir das erste, aber nicht das letzte Mal zu spüren, dass die Anwohner am Camino sehr genau und hilfsbereit darauf achten, dass die Pilger nicht vom rechten Weg abkommen. Eine junge spanische Familie hat einen Kreisverkehr zweimal umrundet, um uns auf den vermeintlichen Irrweg hinzuweisen. Ein mühseliges "Vamos al Hotel", wir wollen zum Hotel, beruhigte sie dann aber doch. Am nächsten Tag kamen wir 20 Kilometer hinter Los Arcos nach Viana und dort zum nächsten Straßenfest. Das konnte ja noch heiter werden. Wir machten äußerst unerwartet Bekanntschaft mit den örtlichen Los Gigantes. Die Tür zum Stadtmuseum ließ einen Blick auf die Riesenfiguren zu. Ich habe auf meine Frage, wann diese denn durch die Straßen ziehen, eigentlich etwas erwartet wie am letzten Sonntag im Juli. Die Antwort in 20 Minuten brachte unseren Zeitplan schon wieder gewaltig durcheinander. Die nächsten Tage sollten dann aber doch etwas ruhiger werden und führten uns auf dem Weg nach Burgos durch das Weinbaugebiet La Rioja mit seinem Hauptort Logroño. Es war ein dauernder Konflikt Navi gegen Spanier. Unser Roxy war sich sicher, dass der Weg stimmt. Aber diese Einheimischen eskortierten uns knallhart wieder zum Original-Camino. Hinter Nájera am Roten Felsen standen auf dem Weg nach Burgos zwei kürzere Etappen an, weil größtenteils auf dem Original-Fußweg. Wir hatten allerdings ab 10 Uhr meist schon wieder freie Fahrt, weil die Fußpilger nicht selten um 4 Uhr früh von den Herbergen aufbrechen und fast schon wieder am Tagesziel waren. Unser Etappenziel war Belorado mit seinen kunstvoll verzierten Häusern. Wir hatten auf der ganzen Tour ständig die unterschiedlichsten Landschaftsbilder. Nach dem roten Hügelland machte uns der Blick in die weite Getreideebene einfach nur sprachlos.
Starker Gewitterregen in der Nacht ließ den Fluss rot werden und so manche Lacker lärmig. Dem Fluss konnte ich ausweichen. In Belorado haben wir die oberbayerischen Abiturienten wieder getroffen. Aber es hat ihnen pressiert, weil sie erst um 11 Uhr aufstecken haben. Auf der Fahrt nach Burgos ist mir eine Begebenheit in einem Waschsalon mit einem jungen Paar aus London wieder eingefallen. Auf der Flucht vor dem Irrsinn in ihrer Heimat arbeiten sie ein Jahr in Pamplona. Die junge Frau erzählte uns, dass sie eine Tante am Walchensee hat und dass sie immer, wenn irgendwo in der Welt das Gespräch auf die wichtigsten Sehenswürdigkeiten von Deutschland kommt, sie den Menschen sagt: Vergesst Berlin, Hamburg oder München, fahrt zum Walchensee, da ist Deutschland am schönsten. Unter dem Hintergrund, dass wir schon mindestens 20 Mal in der Gegend Urlaub gemacht haben, waren wir uns absolut einig. So klein ist die Welt doch. Espero estar pronto contigo. Te escribo estas cosas por si tardo, para que sepas cómo conviene conducirse en la casa de Dios, que es la iglesia del Dios vivo. Spätestens jetzt, da Burgos hinter uns liegt, ist es vorbei mit grünen Weinbergen. Bis hinter León durchqueren wir nun die schier unendliche Weite der Meseta. Trocken, beige, Getreide. Die unerbittliche Sonne blieb uns erspart. Bei Temperaturen um die 20 Grad war es sehr angenehm zu radeln.
Meseta, ewig weites Getreideland. Und wir mittendrin. Buen camino. Wir haben ein ganz schön Glück mit dem Wetter. Da zeigt nämlich gerade eins vor uns weg. Man möchte es nicht glauben, wir haben fast auf 1000 Meter. Angeblich das fahrradtechnische Highlight des ganzen Camino. Der Weg da auf 1 Kilometer, 18%. So. Und trennt wieder 12% ab. Da haben wir jetzt einmal gespannt. Ihr zwei. Nicht? Okay. Wir haben schon stark abgenommen. Wir sind 3 von durchgegangen. Keine Chance. Gratulación. Grande gratulación. Congratulations. In Etero de la Vega trafen wir 2 coole Mädels aus dem Ruhrgebiet. Franziska aus Wuppertal und ihre Pilgerfreundin, eine Postbotin, lernten sich erst am Flughafen in Köln kennen und waren von da an als Team unterwegs. Wir hatten richtig Spaß, wahrscheinlich hauptsächlich, weil ich ihnen ein Bier ausgegeben habe, aber auch wegen ihrer amüsanten Blasentherapie-Geschichten
und der Erkenntnis, dass man vor denen auch nicht gefeit ist, wenn man das ganze Jahr als Briefzustellerin unterwegs ist. In Moratinos kamen wir bereits um 14 Uhr an und haben im dortigen Hostel, passend zum Wetter, eine feuchtfröhliche Camino-Gruppe erlebt. Die bunt gemischte Gesellschaft rund um das Pilgermenü war äußerst unterhaltsam. Es entstanden aber auch sehr tiefgründige Gespräche, wenn wir alles richtig verstanden haben. Die Dänin Nina und die irische Brüder-Schwager-Radtruppe David, Frank und Dudo trafen wir im Laufe der nächsten Tage noch etliche Male wieder. Born and raised, I'll be one till I die. I'm proud to be an islander, and here's the reason why. I'm free as the wind, and the waves have washed the sand. There's no place I would rather be than there in Newfoundland. Wow! Love you. If I had a heart, I'll sing. And in the morning when I wake up, I see what you are now. If I had a voice, I'll sing. Thank you. Cool! Rund um Moratinos und Leon trafen wir noch mehrere Male auf solche Erdhöhlen. Wie auf einer Infotafel zu lesen war, wurde früher darin Wein produziert und gelagert. Heute werden sie als Keller oder Partyräume genutzt. Mummte auf dem Camino.
Der Wirt in Santa Colomba de Somoza verabschiedete uns mit einem En media de noche. Zu verstehen, dass es ihm viel zu früh zum Aufstehen war, dafür reichte das halbjährige Duolingo-Wissen gerade noch. Für ein Gespräch mit Einheimischen in Frankreich und Spanien war es viel zu spärlich. Wobei man wirklich das Gefühl hatte, sie genossen es in vollen Zügen, dass der Gegenüber nur immer zustimmend nickte. In den Unterkünften klappte es meist mit ein paar Worten Englisch, ansonsten musste halt ein Übersetzungsprogramm herhalten. Wobei wir in Frankreich bei der Essensbestellung trotzdem manchmal sauber daneben lagen. Mit Martina und Mauro aus Riva am Gardasee waren wir in Santa Colomba de Somoza, aber von da an noch laufend irgendwo. Se vede, Martina. Am Cruz de Fierro, zu dem wir am Vormittag kamen, legen die Jakobswegpilger einen Stein oder sonstigen Gegenstand nieder, der Last oder Kummer symbolisieren soll, die man auf dem Weg hinter sich lassen will. Wir waren uns einig, dass wir relativ sorglos unterwegs waren und der Steinhügel mit Kreuz für uns keine so große Bedeutung haben dürfte. Für viele Pilger ist dieser Ort allerdings der emotionale Höhepunkt der Tour. So auch für die Wikingerin Nina, die im Hostel in Moratinos noch so fröhlich sang und die wir völlig zufällig direkt am Eisenkreuz trafen. So faszinierend die Meseta auch war, es war dann auch wieder gut mit flach. Der Cruz de Fierro war ein Einstieg, aber ich freute mich schon sehr auf die galizischen Berge. Hinter Villafranca del Bierzo begann praktisch der Anstieg nach Ucebrero, den wir nach der Nacht in Ambas Mestas in Angriff nahmen. Auf dem Weg nach Ucebrero, die Königsetappe. Nach dem Erlebnis am Cruz de Fierro machte vor allen Dingen die gigantische Landschaft Galiciens den Tag rund um Ucebrero ganz besonders für uns.
In Ocebrero steht die älteste Pilgerkirche des Camino. Wie schon öfter kamen wir völlig zufällig zu einer Pilgermesse, hier einer amerikanischen Gruppe. Der Zufall, bei dem wir uns selbst am meisten überraschten, war das Dorffest von Sarria mit Pulpo-Verkostung. Am Anfang machten wir nur kopfschüttelnd Fotos von den Siedetöpfen, aus denen die roten Kraken herausgefischt wurden. Und plötzlich saßen wir selbst mitten unter den Einheimischen und ließen uns ein mit Scheren in Scheiben geschnittenes und in Olivenöl getränktes Saugnapfungeheuer bringen. Und gut hat's geschmeckt. Mittendrin. Und dort nur dabei, so wie immer, gell? Halb passiert. Auf dem Weg zurück stand plötzlich Nina wieder vor uns. Sie hatte großen Hunger und wir schickten sie zum Krakenfest. Wir tranken am Abend in der Pension mit 3 Kanadierinnen eine Flasche Wein. Interessant wieder mal ihre Abstammung. Die 2 Schwestern hatten deutsche Wurzeln und ihre Freundin finnische. Alter Römerweg. Auf dem Weg von Sarria nach Melide trifft man kurz vor Porto Marín auf den 100-Kilometer-Stein. Der ist insofern wichtig, weil Jakobsweg-Fußpilger mindestens den Weg von hier beschreiten müssen, um in Santiago die Compostela zu bekommen. Als Radfahrer muss man 200 Kilometer dokumentieren. Das müssten wir schaffen. Lächeln, nicht schnaufen.
Es war wirklich schade, dass bei der Etappe nach Santiago de Compostela das Wetter so greislig war. Bei der Fahrt durch den Eukalyptus-Zauberwald hätte man fast Scheinwerfer gebraucht. Wegen der nassen Kleidung und halb erfrorener Finger blieben wir nur kurz an der Kathedrale und machten uns schnell auf den Weg zum Aufwärmen ins Hotel. Wir hatten aber am nächsten Tag und nach der Rückkehr vom Meer noch ausgiebig Gelegenheit, die besondere Stimmung auf dem Platz aufzusaugen. Am Beginn der Reise dachten wir, die Compostela, die offizielle Pilgerurkunde, wäre für uns weniger wichtig. Jetzt, wo wir die Pilgerpässe voller Stempel hatten und die 3 Stunden Wartezeit hinter uns, freuten wir uns doch darüber. 1 Stunde der Wartezeit verbrachten wir mit diesen 2 amüsanten Frauen aus Bernried im Landkreis Deckendorf. Sie waren in Porto aufgebrochen. Und natürlich trafen wir auch Martina und Mauro wieder. Und natürlich hat sie sich den gleichen Utreya-Ring gekauft wie ich. Unter den Neuankömmlingen an der Kathedrale lernten wir die 2 Radpilger aus Heilbronn kennen, die wir 2 Tage später auf der Rückfahrt vom Meer nochmal trafen. Der letzte Anstieg vor dem Meer.
Irgendwie ist es schon ein seltsames Gefühl, dem Ende der Reise entgegenzusteuern. So lange Planungen, eine gemeinsame Radtour durch halb Europa und nun ist man tatsächlich fast am Ziel. An den Klippen von Finisterre bot sich allerdings für uns nicht ein Blick auf das Ende der Welt, sondern eine Aussicht auf fast grenzenlose Weite, die sich für uns aufgetan hat. Wir haben uns etwas getraut, das auch den persönlichen Horizont weiter werden ließ. Jetzt waren wir am Ende der Welt. Was sagst du denn da? Es war einmal das Ende der Welt. In Galizien findet man in fast jedem Hausgarten Rosenkohl- und Maisanbau mit den dazugehörigen Speicherhäuschen. Und als Brennstoff wird natürlich das Eukalyptusholz verarbeitet. Unser letztes Ziel war der Wallfahrtsort Moschia, ganz im Nordwesten von Spanien. Es brachen an diesem mystischen Ort gleich mehrere Stimmungen über uns herein. Die Urgewalt und Weite des Meeres, zusammen mit der Stille der Kirche, die Gewissheit des Endes der Tour mit all den Eindrücken daraus und Zufriedenheit gepaart doch mit Erschöpfung, das alles geschafft zu haben. Der letzte größere Anstieg dieser Reise. Der Akku ist leer. Krank haben wir auch. Aber der Krankenwagen war nicht für uns. Schon auf der Fahrt nach Finisterre war ich gesundheitlich etwas angeschlagen und nach Moschia durfte der Körper dann auf Krankheit schalten. Um für die Heimreise kein unnötiges Risiko einzugehen,
beschlossen wir, die Räder bereits in Negrera zur Post und auf die Heimreise zu geben. Wir sparten uns 30 Kilometer und 600 Höhenmeter und fuhren mit dem Bus nach Santiago. Nach einer abendlichen Abschlussfeier mit Klavierbegleitung im Café Casino waren wir bereit für einen letzten Besichtigungstag, der nochmal einige Überraschungen bringen sollte. Der Weg ist zu Ende. Nicht wirklich. Nicht wirklich? Francisco de Asís, varón de Dios, dejó su casa, abandonó su herencia y se hizo pobre y humilde, y el Señor lo tomó a su servicio. Zu der Pilgermesse kamen wir rein zufällig. Aus der Besichtigung der Kirche wurde ein sehr bewegendes Gemeinschaftserlebnis. Wir verbrachten viel Zeit vor der Kathedrale, um die Ankommenden zu beobachten. Unter dieser Gruppe Rollstuhlfahrer bekamen wir auch die Antwort, dass der Barfußpilger mit Rosenkranz, kurz Rosaria, ein junger Priester war. Und zu allerletzt trafen wir tatsächlich Nina nochmal, was bei unserem Zeitplan und den Menschenmassen eigentlich unmöglich war. Wir tranken 2 Bier auf die Tatsache, dass wir wohl irgendwie einen gemeinsamen Wegweiser hatten. Seltsam. Trotz des Luxus, eigentlich ohne Zeitdruck unterwegs zu sein, war einfach spürbar, dass der körperliche Akku leer und der geistige Speicher voll war. Wir waren 7 Wochen lang absolut fokussiert, oder wie es bei uns heißt, voll und ganz bei der Sache. Auf alle Fälle meilenweit vom Alltag und von daheim entfernt. Jetzt nach ein paar Wochen, da der Rückblick fertig ist, kommt schon Wehmut auf. Einerseits nach den Reiseerlebnissen, sehr stark aber nach dem Gefühl, jeden einzelnen der 50 Tage gemeinsam so intensiv erlebt zu haben. Auf dem Weg.